Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo Thinkbook 14. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Lenovo Thinkbook 14 komische Geräusche macht und nicht richtig funktioniert, könnte das auf ein Problem mit der Hardware hinweisen, wie etwa einen defekten Lüfter oder eine lockere Verbindung. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann das zu weiteren Schäden führen, die teurer zu reparieren sind. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette, ein antistatisches Handgelenkband und eventuell eine neue Lüftereinheit oder Kabel, je nach Diagnose. Um dein Lenovo Thinkbook 14 sicher zu öffnen, solltest du zuerst alle Schrauben an der Unterseite entfernen. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern. Wenn du die Unterseite abgenommen hast, achte darauf, keine Kabel zu beschädigen, während du vorsichtig die Abdeckung abhebst. Jetzt solltest du den Lüfter sehen, der das Geräusch verursacht. Überprüfe, ob er verschmutzt oder blockiert ist. Wenn er defekt ist, kannst du ihn mit der Pinzette vorsichtig abziehen. Denke daran, die Schrauben zu notieren, die du entfernst, um sie später wieder korrekt einsetzen zu können. Bei der Montage des neuen Lüfters, falls nötig, achte darauf, die Kabel richtig zu verbinden und die Schrauben mit der richtigen Kraft anzuziehen, um Beschädigungen zu vermeiden. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem alles wieder zusammengebaut ist, solltest du das Gerät einschalten und testen, ob das Geräusch verschwunden ist. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, stelle sicher, dass dein Laptop regelmäßig gereinigt wird und achte darauf, keine schweren Gegenstände darauf abzulegen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.